الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज जिन साहबा का जिक्र करूंगा über die Gefährten, über die ich heute berichten werde. Der erste davon ist Hazrat Sabit bin Khalid. Er war vom Stamm Banu Malik. Er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen und auch in der Schlacht von Yamama. Und in dieser Schlacht erlitt er den Märtyrertod. Einige sagen, dass er im Ereignis von Beir Mauna getötet wurde. Dann Hazrat Abdullah bin Urfa. Er war mit Hazrat Jabir bei der Auswanderung nach Abessinien beteiligt. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn bzw. eine Gruppe nach Abessinien zu Najashi geschickt hat. Es war eine Gruppe von 80 Personen. Dieser Sahabi, dieser Gefährte, hat in der Schlacht von Badr teilgenommen. Dann gibt es Hazrat Qutbah bin Abdullah. Seine Mutter hieß Busra bint Zeb. Er hat auch in den Schlachten von Badr und Uhud teilgenommen. Dann ein weiterer Gefährte, Hazrat Qais. Er war Ansari. Sein Vater hieß Amr bin Zaid. Seine Kunyat, er war berühmt mit dem Namen Abu Qasasa. Hazrat Qais ist mit 70 weiteren Gefährten hat er an der Berte Uqba teilgenommen und hat auch die Ehre erhalten, an den Schlachten von Badr und Uhud teilzunehmen. Als er sich losmachte für die Schlacht von Uhud, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf dem Weg an einem Ort Halt gemacht, Biutus Sukkah. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass von dort Wasser geholt werden solle. Er hat von dort Wasser getrunken und hat dort auch das Gebet verrichtet. Vor der Abreise hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam der heilige Prophet Hazrat Qais dazu aufgefordert, die Anzahl der Muslime herauszufinden und zu zählen. Und er war auch zuständig für die Wasserausgabe. Hazrat Qais hat gezählt
und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass die Anzahl 313 beträgt. Der heilige Prophet war sehr glücklich darüber und sagte, mit David war auch eine Anzahl von dieser Größe beteiligt. Der Ort Suqea ist von der Masjid Nabwi einige Kilometer entfernt. Hazrat Saad bin Abi Waqas hatte diesen Ort, dieses Grundstück gekauft und Hazrat Qais hatte die Absicht auch diesen Ort zu kaufen, doch Hazrat Saad bin Waqas hat es mit einem Geschäft von 2 Kamelen gekauft. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er dies erfuhr, sagte, es ist sehr vorteilhaft. Dieses Geschäft war von großem Vorteil, dass dieser Ort und dieses Grundstück gekauft wurde in Suqea. Des Weiteren hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Qais für eine gewisse Armee in der Schlacht von Badr ernannt, eine Einheit, die dafür zuständig war, die Armee zu beschützen. Diese Einheit stand ganz am Ende und hat die komplette Armee beschützt, und der Zuständige dafür, das Oberhaupt, war Hazrat Qais. Hazrat Qais hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auch gefragt, wie man den heiligen Koran, in welcher Geschwindigkeit man diesen verrichten sollte. Und er hat auch in dieser Geschwindigkeit, wie der heilige Prophet es gesagt hat, den heiligen Koran rezitiert und in hohem Alter, und hat dann auch in einem Abstand von 15 Tagen den Koran immer und immer wieder vollständig durchgelesen. Hazrat Ubaidah bin Haris ist ein Gefährte gewesen. Er war von Banu Muttalib. Er war ein sehr naher Verwandter des heiligen Propheten. Er stammte von dem Stamm Banu Muttalib und seine Kunyat war nach einigen Meinungen Abu Muawiyah. Hazrat Ubaidah war 10 Jahre älter als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Er ist derjenige, der in der frühislamischen Zeit den Islam angenommen hat. Hazrat Abu Ubaidah Hazrat Salma bin Abdi, es sind 2, 3 Personen, die zusammen den Islam angenommen haben. Und Hazrat Ubaidah hatte einen hohen Rang inne.
in den Augen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ubaida bin Haris und seine zwei Brüder, Hazrat Tufail bin Haris und Hazrat Hussein bin Haris, sind zusammen nach Medina ausgewandert und mit ihnen war auch Hazrat Mista bin Usasa. Sie hatten sich verabredet, dass sie in einem Tal sich treffen werden, doch eine Person, also Mr. konnte nicht an diesem Ort in dieser Zeit ankommen. Und als sie dies erfuhren, sind sie nochmal zurückgegangen und haben ihn mitgenommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Ubaida und Hazrat Umar eine Bruderschaft eingeführt, geschlossen. Beide erlitten den Märtyrertod in der Schlacht von Yamama. Seine Brüder Hazrat Tufail bin Haris und Hazrat Hussein bin Haris waren auch an der Schlacht von Badr beteiligt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat in Medina für den Schutz vor den Quraysh und vor den Feinden Maßnahmen getroffen. In Sirat Khatam Amin schreibt Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass in der Historie sichtbar ist, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Einheit mit dem Oberhaupt Hazrat Ubaida bin Haris gesandt hatte, der dann Abu Jahl getroffen hat. Es heißt in der Überlieferung, dass als die muslimische Armee die Feinde gegenüber sahen, von der Feinden waren zwei Personen, die von den Ungläubigen zu den Muslimen zum Islam konvertierten und sofort zu der islamischen Armee hinübergingen. Es war auch die Absicht des heiligen Propheten, dass diejenigen, die im Inneren den Islam angenommen haben, dass sie auch öffentlich dies tun können und den Muslimen und sich den Muslimen anschließen können. In einer kleinen Schlacht hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ubaida gesandt mit einigen weiteren Personen, dass eine Karawane der Quraysh gestoppt werden solle. Das Oberhaupt der Karawane war nach einigen Meinungen Abu Sufyan, nach einigen Meinungen jemand anderes, Marwan. Und sie waren auf dem Weg mit Handelsware unterwegs. Und die Gruppe der Muslime hat diese Karawane gestoppt. Und es hat keinerlei große Streitigkeit oder ein Kampf stattgefunden, außer einigen Pfeilen, die geschossen wurden. Und von den Muslimen, der Pfeil, der geschossen wurde, war von der muslimischen Seite war es Hazrat Saad bin Abi Waqas. Und das war überhaupt die erste kämpferische Handlung der Muslime. Und in der Karawane waren Personen, die den Islam angenommen hatten
Und Hazrat Ubaidah Radhiyallahu anhu war der Anführer dieser Gruppe. Und sie sind zu dieser Karawane gegangen, aber es war nicht so, dass sie diese verfolgt haben und einen Kampf und eine Schlacht entstanden ist und diese provoziert haben, sondern als sie gesehen haben, dass die Karawane ihren Weg geht, haben sie sich auch zurückgezogen. Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt in Silat al-Nabin, als dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ubaidah bin Haris unter Hazrat Ubaidah bin Haris eine Gruppe von 60 Muhajirin gesandt hat. Die Absicht war, dass Angriffe der Quraysh gestoppt werden sollen und dass diese Provokationen aufhören sollen. Und diese Gruppe kam nach Saniyatul Marwa an und sie haben gesehen, dass eine von 200 Personen der Quraysh, 200 junge Personen mit Waffen unter der Anführerschaft von Ikrima bereit standen für einen Kampf. Und jedoch als Ikrima und die Gruppe, die Quraysh, die Muslime gesehen hat und dachten sie, dass eine große Armee dieser Gruppe folgt. Deshalb haben sie Furcht bekommen und haben nicht die Muslime angegriffen, beziehungsweise haben sich zurückgezogen. Und zwei Personen in dieser Einheit der Quraysh, der Feinde, waren die den Islam im Inneren angenommen hatten und haben sich auch den Muslimen daraufhin angeschlossen. Diese Armee, der Quraysh, das war keine Karawane, es war eine bewusste Provokation, es war eine bewusste Ausstattung mit Waffen, eine Armee, die bereit stand. Sie waren nicht mit einer reinen Absicht gekommen und die Muslime wollten diese aufhalten. Und zuerst haben auch die Quraysh mit den Pfeilen geschossen. Doch es war die Gnade Allahs und die Segnung Allahs, dass als die Quraysh die Muslime gesehen haben, haben sie Angst bekommen, waren sie verängstigt, dass möglicherweise eine größere Armee folgen wird, sodass sie sich zurückgezogen haben. Hazrat Ali überliefert, dass ein Vers im Heiligen Koran offenbart wurde, über bestimmte Personen offenbart wurde. Unter diesen war auch Hazrat Ubaidah bin Haris, die in der Schlacht von Badr teilgenommen hatten. Dass diese Hazrat Ubaidah und eine gewisse andere Person, zwei Personen, die für den Willen Gottes gestritten haben. Es sind zwei Streitsüchtige, die für den Willen des Herrn gestritten haben. In Sunan Abu Dawud ist dies im Detail überliefert, dass Ali sagt, dass Utbah bin Rabi'a und sein Sohn auch
Utbah sagte, dass wer ist bereit, gegen uns zu kämpfen? Und einige Ansar aufgestanden und sagten, wir sind bereit. Und Utbah sagte, wir wollen nichts von euch, wir wollen gegen unsere Onkel und unseren kämpfen. Dann hieß es, dass gesagt wurde, Hazrat Hamza und Hazrat Ubaidah sollen nach vorne treten. Dass er gestritten hat und er dann in einem Kampf verletzt wurde. Und er hat sich verletzt. Und nach dieser Schlacht ist er mit den Verletzungen erlegen und starb unter den Folgen dieser Verletzungen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Ubaidah verletzt war und die Gefährten ihn zu den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam brachten und er sagte, bin ich nicht ein Märtyrer? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, du bist ein Märtyrer. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihm sagte, ihn sehr nah an sich drückte. Und Hazrat Ubaidah sagte, hätte doch Abu Talib das gesehen oder gehört, was er zu sagen pflegte. Hazrat Abu Talib sagte zu ihm, dass es nicht möglich sein wird, dass er mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zusammenkommt. Und er sah ihn nun, dass der heilige Prophet ihn an sich drückte und dann starb er und den Märtyrertod. Hasud erwähnt nun nach diesen Ereignissen des Begebenheiten der Sahaba von einer Person, die in den letzten Tagen verstorben ist, einem Baligh Hazrat Sayyuti Sahib von Indonesien. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyuti Sahib hatte eine Herzkrankheit und er war in Rabba für die Operation in der Dire Heart Institute. Und dort wurde er operiert und nach einigen Tagen ist er dann am 19. November gestorben. Er hat Sayyuti Aziz Sahib ist im Jahre 1944, am 17. August in einer Stadt in Sulawesi geboren. Er hat in der Jamia Ahmadiyya Rabwa im Jahre 1966 bis 1971 studiert. Im April 1972 wurde er nach Indonesien gesandt als Mubaligh und er hat auch den Abschluss des Scheids erhalten. Er war 7 Jahre lang im Süden Sumatras tätig als Mubaligh und Murabbi. Vom Jahre 1979 bis 1981 war er Lehrer in der Molim Class. Im Jahre 1981 war er in einer Stadt als Mubaligh tätig. Er war im Jahre 1982 als Vizedirektor tätig in der Molim Class und danach auch als Principal der Jamia Ahmadiyya in Indonesien, hat in dieser Zeit auch den Scheid-Abschluss erhalten.
bis zum Tod jetzt von 2016 bis zu seinem Tod war er der Principal der Jamia Ahmadiyya in Indonesien. Er hat mit Afifa Sahiba geheiratet, die die Tochter von Amir Sahib Indonesien war. Er hat 4 Kinder. Afifa Sahiba ist im Jahre 2009 verstorben. Danach hat er noch einmal geheiratet. Er hat einmal ein Interview gegeben, in dem er sagte, wie die Ahmadiyyat in seiner Verwandtschaft gekommen ist. Und er sagte, dass sein Großvater ein Testament ablegte, dass ein Imam Mahdi kommen wird. Und wenn er kommen wird, dann sollt ihr ihn annehmen, akzeptieren. Für diese Erfüllung des Testaments hat unsere Verwandtschaft zweimal ist sie ausgewandert. Im Jahre 1963 kam ein Mubaligh zu uns in der Stadt und sagte, dass der Imam Mahdi gekommen ist. Und ich fragte zu ihm, was ist der Beweis dafür, dass er gekommen ist? Und er gab ihm ein Buch über die Wahrhaftigkeit des Weißen Messias a.s. Und als er dieses Buch las, sagt er, dass er überzeugt war, dass derjenige, der kommen sollte, als Imam Mahdi gekommen ist. Und Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani a.s., der Imam Mahdi und der verheißene Messias ist. Mit 19 Jahren, im Jahre 1963, hat er und 40 weitere Personen seiner Verwandtschaft die Islam Ahmadiyyat angenommen. Er sagt weiter, dass im Jahre 1963 von Rabwa für Kilo Tabshir Sahib gekommen ist. Und er war auch dort. Und als er diese Programme der Jamaat gesehen hat und die Mu'allimins gesehen hat, hat er eine weitere Überzeugung erhalten. Und im Jahre 1963 kam ein Mubaligh von Sumatra zu ihnen auch in die Stadt. In Lampong. Und er sagte, dass von dieser Stadt einige Ahmadis geworden sind und von dieser Stadt noch kein Mubaligh hervorgekommen ist. Von anderen Städten, von Java oder von anderen Orten gibt es bereits Mubalighin und er hat sich dann zur Verfügung gestellt und die Situation der Regierung in Indonesien war in dieser Zeit nicht so gut. Es gab Probleme bei der Visa-Ausgabe. Doch im Jahre 1966 hat er die Visa bekommen, ist dann nach Pakistan gegangen, nach Karachi und von Karachi nach Rabwa mit dem Zug. Und dort, als er im Bahnhof ausgestiegen ist, ist er zu Fuß zur Jamia Ahmadiyya gelaufen und wurde empfangen. Und es war eine ganz neue Atmosphäre und es war schwer zu Beginn. Doch mit der Zeit hat er sich daran gewöhnt und danach wurde er auch aufgenommen in die Jamia Ahmadiyya. Von den Lehrern war auch Hazrat Ata Muhammad Sahib ein Gefährte des Weißen Messias. Und er sagt, Siyoti Sahib, dass er einige Gefährten getroffen hat in Rabwa und hat auch viel mit ihnen gesprochen und ihnen Dienst geleistet. Der dritte Kalif hat er auch getroffen, hat er auch ein Mulakat gehabt. Er sagt, als der dritte Kalif zum Kalifen gewählt wurde,
hat er ihn getroffen und hat ihn umarmt. Und Hasur, er sagte zu ihm, dass er ist aus Indonesien gekommen. Ihr seid alle von weitem gekommen, ihr Kinder, und ihr seid alle meine Kinder. Und das spirituelle Licht von dritten Kalifen war stets mit uns vorhanden und wir haben es stets gesehen und das hat uns sehr, sehr geholfen in dieser Zeit. Und er sagte, wenn irgendeine Schwierigkeit entstehen sollte oder auftreten sollte, solltet ihr zu mir kommen. Und als er nach Indonesien gehen wollte, ging er zum Kalifen und der Kalif fragte ihn, was braucht er denn? Und er sagte, ich brauche einige Bücher. Und in dieser Bücherei gibt es diese Bücher nicht. Und der Kalif hat eine Notiz geschrieben und nach dieser Notiz hat er dann die Bücher der Rouhani Khazain erhalten. Und er hat ihn dann auch umarmt und der dritte Kalif sagte, bleibt stets treu, ein treuer Diener. Im Jahre 1993 hat Amir Sahib Indonesien, Sharif Sahib, ihn nach Philippinen geschickt. Er sagte, es ist ein Gebot des Khalifen, des vierten Khalifen. Er sagte, ich bin sehr schwach, ich kenne auch nicht die Sprache. Doch Amir Sahib sagte, ich vertraue dir vollkommen. Er ist dann nach Philippinen gegangen. Er ist über Manila gegangen. Und da sagte er, als er gegessen hatte, war er sehr geschwächt durch eine Magen-Darm-Infektion. Und er betete dann, oh Allah, wenn ich hier sterben sollte, doch hier ist kein Muslim, der mein Totengebet verrichten könnte. Doch in dieser Nacht sah er einen Traum, dass jemand zu ihm kam und in seinen Kopf täschelte, dass er dadurch sich sehr gut fühlte. Und als er aufwachte am nächsten Tag, fühlte er sich viel besser und ist er auch an seinem Zielort angekommen und in 3 Monaten haben 130 Personen die Ahmadiyya Jamaat angenommen. Er war ein sehr bescheidener und demütiger Mensch. Ein Zeuge berichtet, dass er ein sehr bescheidener Mensch war, sehr gottesfürchtig. In Gebieten hat er seine Zeit verbracht, ein Tahajjud-Gebet und hat eine besondere Beziehung zu den Khalifen gehabt, zu der Institution von Khalif, des Khilafats. Und welche Aufgabe ihm auch gegeben wurde, hat er mit großer Treue und großer Rechtschaffenheit dies erledigt. Er hat als Lehrer, als Direktor, hatte vielerlei Ämter inne, viele Aufgaben und er war ein Vorbild für einen Muballigh, sagte diese Person. Er hat das Buch Irfan Ilahi, die Erkenntnis Gottes, auf Indonesisch übersetzt und auch in der Jamia, in dem Fach Kalam unterrichtet. Er hat auch, bevor er jetzt nach Rabwa gegangen ist, am 8. November hat er auch seine letzte Klasse genommen und er sagte zu seinen Schülern, dass ihr das Shahid-Abschluss erhalten habt. Und der Khalif hat dies bewilligt und deshalb ist es eure Aufgabe,
mit dem besten Willen und mit großer Leidenschaft und Kraft den Khalifen der Zeit zu dienen. Und er sagte, dass der Waqf Zindagi, seine gesamte Zeit der Jamaat gehören sollte. Und er hat durch seine Taten, durch seine Handlungen, durch sein Leben gezeigt und so die Menschen und auch seine Familie durch seine Handlungen verändert. Sein Sohn Sadat Ahmed Saab schreibt, er hat uns sehr gut erzogen, er war sehr nachsichtig, aber auch sehr. In einer Sache war er nicht nachsichtig, sondern in der Sache des Gebietes, in der Maß. Er hat uns immer zur Moschee mitgenommen. Wenn er uns nicht in der Moschee sah, hat er uns gesucht und uns mitgenommen. Und er sagte auch zu ihnen, dass sie niemals das Gebet nicht verrichten sollten, dass sie stets das Gebet verrichten sollten und den Heiligen Koran rezitieren sollen. Er hat nie das Tahajjud-Gebet versäumt. Seine zweite Frau sagt, dass er zu ihr sagte, bevor er nach Rabwa gegangen ist, dass mein Leben und Tod der Jamaat gehört und Khilafat, dass ich der Diener des Khilafats bin. Er hat auch an der Jalsa in Deutschland teilgenommen und er hat auch mit seinen Kindern hier in Deutschland Mulakat mit mir gehabt und hat mich getroffen. Und die zweite Frau sagt, er war ein sehr guter Ehemann und ich habe von ihm Gehorsamkeit gelernt. Als im Jahre 2005 die Nachricht kam, dass in Indonesien die Zentrale angegriffen wird, dass einige Orte der Jamaat angegriffen werden. Und auch er war dabei und hat versucht zu unterstützen und zu beschützen mit den Khuddam, hat ihnen auch Anweisungen gegeben. Er sagte, es Waqf Zindagi und er tut das, was der Khalif bewilligt hat. Im Jahre 2017 wurde er krank und konnte nicht richtig sprechen, doch in dieser Zeit hat er weiter studiert und gelesen und er versuchte stets in der Jamia zu unterrichten. Und jemand schreibt, als er einen guten Ratschlag erhielt, hat er sich auf eine wunderschöne Art und Weise bedankt. Er hat sehr demütig und sehr bescheiden gelebt. Aber er war sehr aktiv in der Arbeit der Jamaat. Eine Anweisung, die er gegeben hat, die in Erinnerung geblieben ist die, dass man sich vor Gott, sich nie von Gott abwenden soll. Und in seiner Klasse in der Jamia hat er auch gesagt, dass man dieses Waqf niemals verlassen sollte, dass dies sehr besonders ist. Suyuti Sahib sagte einmal,
dass ein Rabbi, wenn er Probleme hat für die Erziehung, wenn es innere und äußere Schwierigkeiten gibt, dann soll er nach vorne treten und sollte alles versuchen und nicht zurückschrecken. Doch wenn er selbst eine Schwäche hat, dann soll er reflektieren und versuchen, diese Schwäche zu beseitigen. Khalid Ahmed Khan Saib Malik schreibt, dass Suyuti Saib in der Jamia ein Vorbild war in der Jamia für uns. Er hat das gemeinschaftliche Gebet stets verrichtet und uns dazu aufgefordert. Und er war vor dem Gebet schon in der Moschee anwesend. Auch in seiner Zeit, als er krank war, ist er stets in die Moschee gekommen. Ein weiterer Murabi-Silsila schreibt, dass ich von Suyuti Sahib Ilm al-Kalam gelernt habe. Und seine Art war es, dass er im Unterricht die Schüler gefragt hat, eine Frage-Antwort-Sitzung sozusagen stattgefunden hat. Und er fragte, was ist die größte Wahrhaftigkeit von der Jamaat Ahmadiyya? Und die Schüler beantworteten diese Frage. Und danach sagte er, als er diese Antworten gehört hatte, sagte er, die größte Wahrhaftigkeit der Jamaat bin ich. Damit meinte er, jeder einzelne Ahmadi sollte die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat ausstrahlen. Und wenn man selbst die Lehre internalisiert und lebt, dann ist man die Wahrhaftigkeit und zeigt man die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat und ist der lebende Beweis davon. Man hat auch mit den Schülern stets Notizen gemacht und auch versucht, den Schülern zu vermitteln, die Botschaften des Khalifen zu vermitteln. Das heißt, jemand schreibt, dass Suyuti Sahib ein erfolgreicher Waqf-Sindri war. Er sagte, man sollte nach dem Waqf nicht sich von der Jamaat entfernen. Und wenn man dann vom Waqf sich entfernt, dann entfernt man sich sozusagen mit der Jamaat, von der Jamaat. Yusuf Ismail Sahib sagt, ein Mubaligh, als er ihn getroffen hat, er ist zu ihm gegangen. Yusuf fragte, warum bin ich Regional Murabi? Sahib wurde zum Regional Murabi ernannt und er sagte, ich habe sehr viele Schwächen. Es gibt sehr viele andere, die es besser handhaben können. Und Suyuti Sahib sagte, sehr bescheiden und sehr demütig. Und er sagte, wer hat Ihnen gesagt, dass Sie dafür bereit sind, beziehungsweise dafür geschaffen sind? Sie haben diese Aufgabe deshalb erhalten, dass Sie üben sollen, dass Sie trainieren sollen. Doch wenn wir alle eine gute Beziehung zu Gott und zum Khalifen haben, dann werden diese Probleme beseitigt und wir werden Erfolg haben. Der General Manager von MTA, Akhan Nur Sahib, sagt, einmal sagt er zu ihm, dass er beten solle für mich. Am nächsten Tag hat er ihn getroffen und Suyuti Sahib sagte, du hast mir jetzt gebeten zu beten, hast aber auch den Khalifen einen Brief geschrieben, dass er für dich beten soll. Und er sagte, ja, ich habe auch den Khalifen geschrieben. Dann war er sehr erfreut, dass man einen Draht zum Khalifen hat. Er war Musi
Rab war verstorben am 23. November in Indonesien angekommen und am 24. November wurde er in Indonesien in einem Friedhof, wo die Muslimen beerdigt werden, beerdigt. Möge Allah seine Ringe erhöhen und ihm einen Platz im Jannat al-Firdaus gewähren und den Hinterbliebenen Geduld gewähren und der Nachkommenschaft die Kraft gewähren, in seinen Fußstapfen zu treten. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبर. नमाजों के बाद मैं जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा.